Heute machen wir ein Unboxing-Video von einem Paket von Amazon, in dem einmal eine Rechnung oder ein Lieferschein drin ist, dann ein 29-Euro-Gutschein, und meine Katze ist wieder da, ich glaube, sie mag euch. Dann ein 5-Euro-Gutschein, ein 10% Rabattgutschein und ein 15-Euro-Gutschein. Und dann noch ein 10-Euro-Gutschein. Und dann die CD. So sieht sie von hinten aus. So sieht die CD aus. Und so sieht es unter der CD aus. Dann haben wir noch ein kleines Booklet hier drin. Sieht so aus. Und das war's auch schon wieder. Vielen Dank fürs Mitschauen, kommentiert, gebt Daumen hoch und abonniert. Und guckt auch meine anderen Videos und schaut bei meinem Kanal vorbei. Dann bis zum nächsten Mal.